wunderschönen guten Abend. Schön seid ihr heute hier. Lasst uns miteinander beginnen, uns Gott anbeten mit ein paar Liedern und ihn einfach groß machen. Amen. Seid ihr dabei? Yes. Durch das Dunkel, durch die Fragen, ja, du führst mich durch die Nacht. Deine Stimme will ich folgen, ich vertraue dir allein. Für immer hast du mich, du lässt mich niemals los. Ja, ich vertraue auf dich, du lässt mich niemals los. Du bist ein treuer Gott, hast mich zuerst geliebt. Du bist ein treuer Gott, ich halte fest an dir für immer. Ich halte fest an dir für immer. Singen wir Through the Unknown. Through the unknown, through the wonder, you will lead me through the storm. Go before me and I follow. I will trust in you alone. I know you hold my life, you'll never let me go. So come on, may I trust in your unbroken love. Amen. You are a faithful God. You love me from the start. You are a faithful God. I'll never give you up, ever. I'll never give you up, ever. Highs or lows, not gonna lose hope. All my days I'm gonna give you praise. Highs or lows, not gonna lose hope. All my days I'm gonna give you praise. Highs or lows, not gonna lose hope. All my days I'm gonna give you praise. Highs or lows, not gonna lose hope. All my, you are faithful. You are a faithful God. You love me from the start. You are a faithful God. I'll never give you up, ever. I'll never give you up, ever. I'll never give you up, ever. Amen. Ich schaffe jetzt um für dich. Komm, führ du mich nach dem Willen. Komm, führ du mich nach dem Willen. Ich schaffe jetzt drum für dich. Komm, führ du mich nach dem Willen. Komm, führ du mich nach dem Willen. Ich schaffe jetzt drum für dich. Komm, führ du mich nach dem Willen. Komm, führ du mich nach dem Willen.
Ich schaffe jetzt Raum für dich. Und führ du mich nach dem Willen. Und führ du mich nach dem Willen. Ich schaffe jetzt Raum für dich. Komm, führ du mich nach dem Willen. Komm, führ du mich nach dem Willen. Ich schaffe jetzt Raum für dich. Komm, führ du mich nach dem Willen. Komm, führ du mich nach dem Willen. Oh, das ist unser Wunsch. Ich schaffe jetzt Raum für dich. Komm, führ du mich nach dem Willen. Komm, führ du mich nach dem Willen. Ich schaffe jetzt Raum für dich. Komm, führ du mich nach dem Willen. Komm, führ du mich nach dem Willen. Komm, führ du mich. Komm, führ du mich nach dem sobre la vida y reina sobre mi vida. Toma o teu lugar y reina sobre mi vida y reina sobre mi vida. Toma o teu lugar y reina sobre mi vida y reina sobre mi vida. Toma o teu lugar y reina sobre mi vida, reina sobre mi vida. Jesus, wir wollen Raum schaffen für dich. Jesús, queremos hacer lugar para ti. Danke, dass du da bist. Gracias por estar aquí. Danke, dass du an allen Orten bist, wo wir jetzt versammelt sind, um dir zu begegnen. Gracias, Jesús, tú estás en cada lugar en el cual nos hemos reunido para tener un encuentro contigo. Danke, bist du jederzeit bereit, dass wir in deine Gegenwart treten dürfen. Y gracias que en cada tiempo tú estás dispuesto a Wir tener wollen que jetzt podamos entrar en ganz tu bewusst presencia. sagen, wir schaffen Raum für dich. Y ahora de toda conciencia queremos decir, estamos haciendo lugar para ti. Hilf uns, dass wir uns auf dich ausrichten können. Ayúdanos a que podamos enfocarnos en ti ahora. Bitte hilf uns, dass wir deine Stimme hören können. Y por favor, ayúdanos a que poder escuchar tu voz. Danke für alles Wunderbare, das du für uns bereithältst. Gracias por todas las cosas maravillosas que tú tienes preparadas para nosotros. Amen. Amén. Amen. So schön seid ihr alle hier. Qué lindo que estáis todos aquí. Ganz herzlich willkommen auch online Muy bienvenidos también a todos que están en línea. und auch die Gruppe in Meilen. Schön seid ihr miteinander versammelt heute Abend. Y qué bonito también todo el grupo de Mailen que está reunido hoy en esta tarde. Ihr dürft euch gerne setzen. Pueden tomar sus lugares. Das Thema heute Abend heißt Klopf, Klopf. El tema de esta tarde es Toc Toc. Dazu gibt es in Apostelgeschichte 12 eine sehr amüsante und wundersame Geschichte. Y acerca de eso, en el libro de Hechos, en el capítulo 12, hay una historia muy entretenida y muy interesante. Petrus wird vom König Herodes ins Gefängnis gesperrt. El rey Herodes echa a Pedro a la cárcel.
Und wie wir hier heute versammelt, die Gemeinde betet zu Hause inständig für ihn, dass er freigelassen wird. Igual que la iglesia, estamos aquí reunidos en esta tarde, la iglesia estaba ahí todos juntos orando para que él sea librado. Denn es musste wirklich mit seiner Hinrichtung gerechnet werden. Porque realmente estábamos esperando que fuese ejecutado. Und jetzt schickt Gott seinen Engel und er befreit Petrus. Y ahora Dios manda a su ángel a librar a Pedro. Es dauert eine ganze Weile, bis Petrus es überhaupt checkt. Er denkt zuerst, es sei ein Traum. Pero tarda bastante hasta que Pedro se dé cuenta de que lo que está pasando, porque él pensaba al principio que estaba soñando. Und als er dann bei den Geschwistern an die Tür klopft, klopf, klopf, Y cuando llega a la casa de los hermanos, a los discípulos y llama a la puerta, toc, toc, können es die fleißigen Beter gar nicht glauben. todos los que estaban orando ahí no lo podían ni creer. Ich finde es so cool, dass die Bibel hier beschreibt. Y me gusta tanto como la Biblia lo describe aquí. Du hast wohl den Verstand verloren, entgegneten die anderen. Und als Rode darauf beharrte, dass er sich genauso verhielt, wie sie sagte, meinten sie, dann muss es ein Engel sein. Währenddessen klopfte Petrus wieder und wieder ans Tor. Als sie schließlich öffneten und ihn sahen, waren sie außer sich vor Freude. Y ellos le dijeron a Rode, que les estaba dando la noticia, que había escuchado el llamar a la puerta, estás loca. Pero como ella aseguraba de que así era, entonces le decían, pues tiene que ser un ángel. Mas Pedro persistía en llamar y cuando abrieron y le vieron, se quedaron atónitos. Irgendwo lustig, auch ein wenig tragisch eigentlich, dass man betet so fest und dann glaubt man es gar nicht, wenn es passiert. Es trágico también un poco, pero divertido, que estamos orando tanto para que suceda algo y cuando sucede ni lo creemos. Ich sehe eine Parallele zum Erlebnis von Petrus in Offenbarung 3, Vers 20. Y veo un paralelismo en lo que le sucedió a Pedro aquí, lo que leemos también en Apocalipsis 3:20. Da sagt Jesus, merkst du nicht, dass ich vor der Tür stehe und anklopfe? Wer meine Stimme hört und mir öffnet, zu dem werde ich hineingehen und wir werden miteinander essen, ich mit ihm und er mit mir. Ahí Jesús dice, ¿no te das cuenta? He aquí, yo estoy a la puerta y llamo. Si alguno oye mi voz y abre la puerta, entraré a él y cenaré con él y él conmigo. Jesus steht vor der Tür, nicht nur Petrus. Es Jesús que está delante de la puerta, no solo Pedro. Er klopft, Él llama er wartet. y espera. Bei Petrus war die Tür verschlossen, er konnte nicht selbst hineingehen. Donde Pedro la puerta estaba cerrada, él no podía entrar él mismo. Und Jesus wartet darauf, dass wir ihm die Tür öffnen. Y Jesús espera que nosotros le abrimos la puerta. Er zwingt sich nicht auf, Él no lo fuerza, aber er wünscht sich Gemeinschaft mit uns. pero él le gustaría tener comunión con nosotros. Dieser Vers wird sehr häufig evangelistisch verstanden, dass es um Menschen geht, die Jesus noch nie in ihr Leben eingeladen haben. Y este versículo muchas veces es interpretado de forma evangelística, que se trata de personas que nunca han dejado entrar a Jesús en su corazón. Und ja, Jesus klopft auch so an. Y sí, Jesús también llama a esos corazones. Aber eigentlich ist diese Aussage an Christen gerichtet. Pero en sí ese llamado está dirigido a cristianos. Es ist nämlich ein Auszug aus dem Sendschreiben an die Gemeinde in Laodicea. Porque eso es una parte del mensaje de la carta escrita a la iglesia de la Odisea. Und Jesus fordert sie auf, dass sie nicht lauwarm oder gleichgültig sein sollen. Y Jesús les está llamando a que no sean ni tibios ni indiferentes. Und das sollte uns schon auch hellhörig machen. Y eso debería hacernos atentos. Könnte es sein, dass Jesus auch bei uns anklopft und wir merken es gar nicht? ¿Podría ser que Jesús también está llamando a nosotros y ni nos damos cuenta? Merkst du es nicht, erkennen wir das Klopfen. ¿No te das cuenta? Reconocemos el golpear. Wir sagen vielleicht gerne, ja, ich habe die Gegenwart Gottes gesucht. Y a nosotros nos gusta decir, oh sí, he estado buscando la presencia de Dios. Ist es vielleicht nicht vielmehr so, dass Gott hat dich gesucht? Pero ¿no sería más bien que Dios te estaba buscando a ti? Und die Frage ist, haben wir uns die Zeit genommen, hinzuhören? Haben wir die Kapazität gehabt, um zu reagieren auf das, was Gott zu uns sagen möchte? Y la pregunta es, ¿nos hemos dado el tiempo para escucharle a Él? ¿Hemos tenido la capacidad para reaccionar a lo que Dios nos está diciendo?
Sind nicht unsere Herzen häufig so voll Lärm vom ganzen Alltag, von der Arbeit, von der Familie, von den Hobbys, alles Mögliche kann uns irgendwie da vereinnahmen. Y no puede ser que nuestros corazones tantas veces están tan llenos de tanto ruido, de tanto bullicio del día a día, del trabajo, de la familia, de los niños, de todos los problemas, las preocupaciones. Und das Klopfen des Heiligen Geistes kann so ruhig sein. Y el golpear del Espíritu Santo muchas veces es tan silencioso. Vielleicht ein leises Drängen vom Heiligen Geist. Esto es un insistir silencioso del Espíritu Santo. Ein Moment der Stille und ich merke, oh, Gott möchte etwas zu mir sagen. Y en un momento de silencio me doy cuenta que Dios quiere decirme algo. Manchmal kann es vielleicht auch etwas lauter sein, wenn Gott auch vielleicht durch eine Krise in unser Leben hineinspricht. A veces puede ser un poco más ruidoso si Dios nos está hablando a través de una crisis en nuestra vida. Aber wie schön ist es, dass es nicht einfach eine einmalige Sache ist, dass Gott anklopft. Pero lo bonito es que no es una cosa de una vez que Dios nos llama a la puerta. Gott sucht die Gemeinschaft mit uns. Dios busca la comunión con nosotros. Wollen wir merken, dass klopft? Queremos darnos cuenta de que Él está golpeando. Es ist eine Einladung zur Gemeinschaft. Es una invitación a la comunión. Es lohnt sich so, wenn wir Jesus ganz bewusst die Tür auftun. Y vale tanto la pena si realmente conscientemente le abrimos la puerta a Jesús. Er sagt, er möchte mit uns essen, er möchte Gemeinschaft haben, er möchte mit uns das Leben teilen. Él dice que Él quiere tener comunión con nosotros, comer con nosotros, compartir la vida con nosotros. Mit welchen Menschen isst du zusammen? ¿Con qué personas tú comes juntos? Wenn du sie zu dir nach Hause einlädst, dann sind das irgendwie Familien und Freunde oder Leute, die dir nahe stehen. Si invitas gente a tu casa, normalmente son gente, tu familia o conocidos, gente que son cerca de ti. Jesus möchte in diesen engen Kreis gehören, er möchte dir so nahe sein. Y Jesús quiere ser parte de ese círculo íntimo. Wenn wir den Zusammenhang sehen, dann kommen wir zum Schluss auch drittens, hey, kehre um. Y si vemos el contexto, también llegamos a la conclusión, que es el tercer punto, vuelve atrás. Sünde kann uns die Ohren verstopfen. El pecado nos puede tapar el oído. Es heißt nämlich im Vers 19, so mache ich es mit allen, die ich liebe. Ich decke auf, was bei ihnen verkehrt ist und weise sie zurecht. Darum macht Schluss mit deiner Gleichgültigkeit und kehre um. Y así lo dice también en el versículo 19. Yo reprendo y descubro todo lo que no está bien en las personas, en los que yo amo. Sé pues celoso y arrepiéntate. Was sollen wir also machen, wenn wir das Klopfen nicht mehr hören? ¿Qué debemos hacer si ya no escuchamos el golpear, el llamar? Jesus, gibt es irgendwelche Bereiche in meinem Leben, wo ich umkehren muss? Y Jesús nos da algunas áreas en nuestra vida en el cual tengo que volver atrás. Jesus, gibt es Bereiche in meinem Leben, wo ich dich vielleicht etwas ausgesperrt habe? Jesús, existen áreas de mi vida en las cuales yo te he dejado de lado. Und auch, Jesus, bitte hilf mir, wirklich zur Ruhe zu kommen. Hilf mir, mich auf dich zu konzentrieren. Y Jesús, por favor, ayúdame a llegar a la tranquilidad y a enfocarme en ti de nuevo. Jesus, bitte schenk mir ein neues Herz, das wirklich für dich brennt. Y Jesús, dame de nuevo un corazón que realmente arde por ti. Das können wir uns auch nicht selbst geben, aber wir können Jesus darum bitten, dass er uns das schenkt. Nosotros mismos no nos lo podemos dar, pero le podemos pedir a Jesús que nos dé un corazón así. Ich habe mich gerade heute daran erinnert, dass ich vor 2 Jahren an der Hand operiert wurde. Justo hoy me estaba acordando que hace 2 años me fui operado en mi mano. Da hat mich eine Handoperation auch so etwas aus dem Alltag herausgenommen. Y una operación de la mano así también me sacó como del día a día. Hat mir Ruhe gebracht. Y me dio tranquilidad. Das war auch wieder eine Zeit, wo Gott etwas mehr in mein Leben geredet hat. Dios también fue un tiempo en el cual Dios habló más a mi vida. Ich weiß nicht, wie es dir geht. No sé cómo te pasa a ti. Ich möchte eigentlich nicht mit Unfällen oder Krankheit zur Ruhe gebracht werden müssen. A mí no me gusta que sean enfermedades o accidentes que me llevan a la paz. Aber manchmal kann sogar ein solcher Umstand einfach ein großer Segen sein für uns, weil wir uns wieder zurückbesinnen können, weil wir zurück zu Jesus kommen. Pero a veces una circunstancia de tal forma puede ser una bendición porque nos trae de nuevo la paz y nos devuelve a los caminos de Jesús. Wollen wir heute Abend wirklich hinhören, wo Jesus zu uns spricht? Queremos esta tarde realmente escuchar a dónde Jesús nos está hablando. Wir haben noch einen Eindruck
den wir gerne hören möchten. 2 Verse. Hemos recibido una impresión también, 2 versículos que quisiéramos escuchar. In 2. Chronik 7 antwortet Gott auf ein Gebet von König Salomo. Und er sagt, wenn das Volk, das meinen Namen trägt, dann Reue zeigt, wenn die Menschen zu mir beten und meine Nähe suchen und zu mir zurückkehren, will ich sie im Himmel erhören und ihnen die Sünden vergeben und ihr Land heilen. Ich will auf alle Gebete achten, die an diesem Ort gesprochen werden. Genial, eso es una respuesta que le da Dios al rey Salomón a una de sus oraciones. Lo encontramos en el 2 libro de Crónicas, donde Dios dice a su pueblo, si os humilláis y volvéis a mis caminos, yo responderé a vuestras oraciones. Wir haben jetzt wieder Zeit, einfach miteinander zu beten. Ahora vamos a tener tiempo otra vez de orar juntos. Ihr dürft gerne beim Kreuz auch Gebet empfangen, wenn ihr ein Anliegen habt, wo jemand für euch beten soll. Ahí en la cruz habrá gente que podéis recibir oración también, si alguien necesita que oren por él. Wenn ihr wollt, dürft ihr auch mal im Foyer vorbeigehen. Take one, leave one. Eine Ermutigung mitnehmen, eine hinbringen. Puedes pasar por afuera por la entrada también, coger una bendición y dejar una ahí. Gebetsanliegen. Aquí delante tenemos peticiones de oraciones. Und für die Kunstinteressierten habe ich heute noch ein Bild mitgebracht. Y para los que les gusta el arte he traído una pintura, Dieses Bild beruht auf Offenbarung 3,20. Y ese cuadro se basa en ese versículo de Apocalipsis 3:20. Jesus, wir danken dir, dass du anklopfst gerade heute Abend. Jesús, te damos gracias que justo en esta tarde tú estás golpeando. Bitte komm herein und hab Gemeinschaft mit uns. Y por favor entra y ten comunión con nosotros. Amen. Amén.
Nichts auf dieser Welt bedeutet mir mehr als Leben in dir, die Hoffnung in dir. Gott, du bist hier. Hab Liebe geschmeckt, so unfassbar süß. Hier wird mein Herz neu, von Schuld und Scham frei. Gott, du bist hier. Komm, Geist Gottes, sei willkommen hier. Komm, füll den Raum, die Atmosphäre hier. Wir sehnen uns nach deiner Herrlichkeit. Komm, ergreife uns mit deiner Gegenwart. Deine Gegenwart. Nichts auf dieser Welt bedeutet mir mehr als Leben mit dir, die Hoffnung in dir. Oh, Gott, du bist hier. Hab Liebe geschmeckt, so unfassbar süß. Hier wird mein Herz neu, von Schuld und Scham frei. Gott, du bist hier. Oh, komm, Geist Gottes, sei willkommen hier. Komm, füll den Raum, die Atmosphäre hier. Wir sehnen uns nach deiner Herrlichkeit. Komm, ergreife uns mit deiner Gegenwart. Komm, Geist Gottes, sei willkommen hier. Komm, füll den Raum, die Atmosphäre hier. Wir sehnen uns nach deiner Herrlichkeit. Komm, ergreife uns mit deiner Gegenwart. Oh, komm, ergreife uns deine Gegenwart. Oh, deine Gegenwart. Deine Gegenwart. Lass uns noch mehr deine Gegenwart bewusst sein. Lass uns noch mehr von deiner Freundlichkeit erlebt aus dem Schuldbund. Lass uns noch mehr deine Gegenwart bewusst sein. Lass uns noch mehr von deiner Freundlichkeit erleben. Lass uns noch mehr deiner Gegenwart bewusst sein. Lass uns noch mehr von deiner Freundlichkeit erleben. Lass uns noch mehr deiner Gegenwart bewusst sein. Lass uns noch mehr von deiner Freundlichkeit erleben. Komm, Geist Gottes, sei willkommen hier. Komm, füll den Raum, die Atmosphäre hier. Wir sehnen
durch deine Herrlichkeit. Komm, ergreife uns mit deiner Gegenwart. Shakara para la sidara, sakora randu karamasediantes. Segere mandu precora para la saidere sidas, kashandara sediandas. Ja, Jesus möchte, hat Sehnsucht. Möchte euch so gern dann die Geschenke geben. Wie eine zweite Weihnachts. Möchte euch beschenken mit den geistlichen Gaben. Sei offen, innerlich offen und dann danke für das Geschenk. Sind alles versprochen. Hat gesagt, will geben, möchte, hat Sehnsucht zu geben. Fange an, einfach zu danken für dieses Geschenk, was dann du willst haben und bekommen. Amén. Si Jesús anhela regalarnos más, que quiere regalarnos como en una segunda Navidad, quiere regalarnos los dones espirituales, empieza simplemente a darle gracias con tus palabras. Dale gracias por esos regalos que Él nos quiere dar. Amén. Ich sehe ein Bild von einer Person in einer Wohnung und dann klopft es an der Tür und die Person macht auf und hat mega Freude, weil Jesus vorne dran steht und sagt, komm rein, nimm Platz auf dem Sofa. Jesus sagt dann später, hey, ich will gerne mit dir durch deine Wohnung gehen. Er sagt, ja, komm mit. Dann bleibt Jesus vor einer Tür stehen und dann wird es dieser Person ganz anders und denkt so, nein, aber nicht die Tür, nicht der Raum. Und Jesus schaut ganz liebevoll, nicht verurteilend, ganz liebevoll, bis die Person sagt ja. Und die Person selber macht die Tür dann auf von diesem Raum. In diesem Raum ist dunkel, ist ein Chaos. Und Jesus ist nicht verschrocken, er hat es gewusst. Und geht rein mit dieser Person und es wird hell. So wie wenn man die Vorhänge aufmacht, die dunkel waren. Und Jesus wird mit dieser Person Ordnung machen. Und es wird ganz schön und es wird ganz schön eingerichtet. Und es wird ein Tisch sein in der Mitte und Jesus wird mit dieser Person an diesem Tisch sein und Gemeinschaft haben. Veo un cuadro de una persona que está en un apartamento y llaman a la puerta y va a abrir la puerta y está Jesús delante de la puerta. Y dice, qué bien que estés aquí, entra conmigo. Y Jesús entra, están juntos y Jesús le pide ver toda la casa, todo el apartamento. Y van andando por las habitaciones y después se paran delante de una habitación donde la puerta está cerrada. Y la persona se pone muy mal. Y al final igual abre la puerta y deja entrar a Jesús y es una habitación oscura, con un gran desorden, con un gran caos, todo caótico. Pero Jesús no se asusta porque ella sabía lo que había ahí dentro. Y entran adentro y con Jesús entra una luz también, como si se hubieran abierto las ventanas, las cortinas, y entra la luz y se ordena toda la habitación. Y esa persona encuentra paz con Jesús ordenando esa habitación que había sido un desorden. Y la arreglan esa habitación completamente, ya están juntos y tienen comunión ahí dentro juntos. Amén. Der Psalm 16,11, wo der David schreibt, du willst mir den Weg zum Leben zeigen und mir die Freude deiner Gegenwart schenken. Aus deiner Hand kommt mir ewiges Glück. En el Salmo 16, donde David Du wirst mir den Weg zum Leben zeigen. tú me enseñarás el camino a la vida y por eso mi corazón está lleno de gozo. Me vas a dar el gozo en tu presencia, porque de tu mano viene la bondad eterna. Amen.
Jesus, wir danken dir für dein Reden. Jesús, te damos gracias por tu hablar. Danke für all die Ermutigung, was du uns geben möchtest. Gracias por toda la motivación que tú nos quieres dar. Du sollst wirklich offene Türen haben bei uns. Y que realmente encuentras puertas abiertas en nosotros. Amen. Amén. Hey, wir wollen doch noch kurz miteinander zusammenstehen. Queremos estar juntos igual por un momento. Machen wir doch Gruppen, so zu dritt, zu viert. Juntémonos en grupos de 3 o de 4 personas. Ihr seht da mögliche Anliegen, wofür wir beten könnten. En la proyección tenemos varias peticiones por las cuales podríamos orar. Aber nehmen wir gerade auch den Eindruck auf, dass Gott einfach auch Gaben des Geistes schenken möchte. Pero queremos tomar también esa impresión que hemos recibido que Dios nos quiere regalar dones espirituales. Dienen wir einander. Estemos sirviéndonos el uno al otro ahora.
Ja, Jesus, wir danken dir für deine Gegenwart heute Abend. Sí, Jesús, te agradecemos por tu presencia en esta tarde. Danke, dass du gerade auch all unsere Gebete jetzt einfach gehört hast. Gracias que simplemente has escuchado, has oído todas nuestras oraciones. Herr, wir kommen ja wirklich nicht nur mit unseren Anliegen zu dir. Y no queremos venir solo con nuestras peticiones delante de ti. Nein, wir wünschen uns, dass noch so viele Menschen in diese Gemeinschaft mit dir kommen dürfen. Solo tenemos un anhelo que tantas personas puedan entrar en esa comunión contigo también. Herr, lass uns erleben, dass dieses Jahr ein Jahr des Durchbruchs werden darf für viele Menschen, die dir jetzt noch ferne stehen. Que este año puede ser un año también de victoria para tantas personas que están lejos de ti todavía. Und Herr, lass, wo immer wir zusammenkommen, deine Gegenwart so stark sein, dass es Menschen anzieht. Y que cada vez que nos reunimos, tu presencia sea tan fuerte de que simplemente atraiga a las personas. Es gibt keinen besseren Ort, als dort zu sein, wo du bist. No hay un mejor lugar en el cual podemos estar que en el lugar en donde tú estás. Danke, Herr, dass du jetzt auch mit uns nach Hause kommst Gracias que nos acompañas también a nuestras casas und einen guten Abend schenkst. y nos regalas una buena tarde. Und wir freuen uns schon auf das, was du morgen für uns bereithältst. Y ya nos alegramos por lo que tú tenías preparado para mañana para nosotros. Amen. Amén. Hey, mega schön wart ihr heute da. Qué bonito que habéis estado aquí hoy. Hier im Haus, auch online mit uns verbunden. Y también en la casa, los que están conectados en línea, Kommt gut nach Hause. que lleguen bien a casa. Morgen gleiche Zeit, gleicher Ort. Mañana al mismo lugar, a la misma hora.